Das is die Kommandozentrale. Das heißt, ich da mal erobern. Pass auf. Fallschirmjäger. Absprung. Ich kenne mich aus. Was sagt der Kundschafter? Suche eine bessere Position. Ein Palast. Oh, oh. Crusader-Panzer bereit. Sie kemmen schon, schau. Die wollen mich vergiften. Ja, sag mal, ihr Schweine. Machen wir sie fertig. Feind ist in Reichweite. Rücken vor. Ja, scheiße. Wir sind unterwegs. Nähern uns Zielgebiet. Ich hätt gemeint, ich kann die einfach erobern. Dabei haben die umgebracht. Bedeutet, ich brauch Nachschub. Neun Stück, oder? Gelangen. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Die lass ich mal umliefern. Geht ein bissel schneller. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Pass mal auf, meine Partikelkanone. Brauchen Sie, General. Ihre Befehle, Sir. Warnung, Partikelkanone aktiviert. Die hau ich noch da rein. Weg das. Drei Stück zerstört, das heißt, jetzt haben sie wieder einen Grund zum Bauen. Panzerabteilung bereit. Und da bauen sie mittlerweile nimmer. Weg das. Nähern uns Zielgebiet. Mittlerweile vergangen. Schießt sie in Stücke. Okay, Jungs, gehen wir. Na gut, das war's schon mit dem Tunnelsystem. Brücke überquert. Hier ist alles ruhig. Und da haben wir einen chinesischen Bunker. Ja, sag mal. Wo ist denn mein Hubschrauber? Roger, Ziele erfasst. Alles klar. Da ist er. Versorgung unterwegs. Leg mal da um. Der nimmt nämlich die mit. Auf geht's. Ich hätt ein bissel warten können. Aber ich hab's eilig. Sonst wären wir dann mal nimmer fertig. Werden wir so bleiben, ha? Alles geprüft. Jawohl. US-Qualität. Und ich flieg da mal da um. Ausklinken, Jungs. Jawohl, Sir. Und diesmal hoff ich, kommt keiner, der mich abknallt. Zu Befehl, Sir. Okay, Burm, nicht feuern, gell? Zusammenreißen. Wir sind die Besten. Ich werd nämlich die Sachen erobern. Weg das. Dann krieg ich die Kohle. Einsatzbereit. Zeit für einen Tapetenwechsel. Immer bereit. Daher. Ich bin der neue Eigentümer. Crusader-Panzer bereit. Cruise Missiles bereit. Meine Tomahawks, hinten noch. Dort können wir feuern. Spezialeinheit bereit. Ja, und das da? Kann ich das nicht erobern, ha? Warum nicht? Hey, schön. Ein tapferer Krieger. Geht nimmer. Gebäude eingenommen. Einsatzbereit. Bin unterwegs. Immer bereit. Und das da hinten kann ich scheinbar nicht erobern. Panzerabteilung bereit. Dann wird's platt gemacht. Scheißegal. Wir haben Ihr Gebäude. Weg das. General, die GBA ist geschlagen. Kümmern wir uns jetzt um die Chinesen, bevor sie weitere Truppen aufbauen. Wir sind unterwegs. Ja gut, wir haben die Terroristen weggehaut. Jetzt müssen wir grad noch die Chinesen weghauen. Das sollte allerdings kein Problem sein. Die haben wir nämlich schon ganz schön geschwächt. Feind ist in Reichweite. Ja, was ist denn das da? Geht das? Ja, krieg ich da Kohle, ha? Schon, gell? Vom Schwarzmarkt. Und vom Schwarzmarkt krieg ich sogar Waffen, seht das? Ja, warte mal, Buam. Gleich mal bauen. Zeigen wir es den Kerlen. Okay, jetzt werden wir mal Tomahawk-Raketenwerfer bereit. das Ding da hinten wegnehmen. Alles klar. Nähern uns neuer Position. Ein Tunnelsystem. Das wird sie aufwecken. Das haben wir auch weggehört. Ich werde arbeiten. Und dann können wir eigentlich schon langsam ummarschieren zu den Chinesen, gell? Die sind da gleich ums Eck. Seht das? Panzerabteilung bereit. Tomahawk-Systeme online. Tödliche Effizienz. Ist das alles? Okay, Buam. Wie schaut denn da aus? Fahren wir mal da her. Nähern uns Zielgebiet. Allerdings muss ich bei den Chinesen noch ein bisschen vorsichtig sein. Wer weiß, was die noch haben. Schaut's denn da aus? Sie haben zumindest wieder das aufgebaut, schön. Das seh ich. Bedeutet, sie haben immer noch Kohle. Aber nimmer lang. Jetzt machen wir mal den da. Moment. Jetzt hab ich da noch meinen anderen Bomber. Nehmen wir auch noch her. Den hauen wir ihnen da rein. Schwerer Panzer, alles klar. Zeigen wir es den Kerlen. Zu Befehl, Sir. Das wird sie aufwecken. Schaffen wir den, ha? Schon, oder? Jawohl. Upgrade aktiviert. Der erste Bunker ist schon weggehört. Und da drinnen fliegen die Fetzen. Das heißt, wir setzen noch einen drauf. Benzinbombe. Einheit verloren. Jawohl, Sir. Der Propagandaturm. Waffenfabrik. Das wird sie aufwecken. Ui. Das war die Waffenfabrik. Schwerer Panzer, alles klar. Ich tät mal sagen, wir haben den Chinesen bei den Eiern. Einheit verloren. Jawohl, Sir. Jetzt rück ich mal da von hinten noch. Nähern uns Zielgebiet. Mal schauen, was er sagt. Ja, was ist da? Zeigen wir es den Kerlen. Was haben wir da? Das ist Wahnsinn. Schwerer Panzer, alles klar. Einheit verloren. Der schießt doch wie ein Wahnsinniger. Ziel erfasst. Crusader-Panzer bereit. Zu Befehl, Sir. Ja, da unten schon. Das war's, ey. Nähern uns Zielgebiet. Das war's mit der Abwehr. Einheit verloren. Cruise Missiles bereit. Berechne Windgeschwindigkeit. Berechne Windgeschwindigkeit. Schwerer Panzer, alles klar. Okay, jetzt schick ich noch. Zumindest probier ich's. Meine Fallschirmjäger da hinten rein. Leit, haut's hie. Ja, i driff gar net schön. Zu Befehlshaber. Jetzt kumm i. Scheißegal. Feind ist in Reichweite. Jetzt aber. Tödliche Effizienz. Raketenleitsystem klar. Legt alles in Schutt und Asche und vergesst Ja, was is denn das da? Ich schieße auf alle. Alles klar. Ja? Feuer! Einheit verloren. Sie fahren einfach zusammen, die Schweine, die. Unsichtbar. Wir greifen an. Jawohl. Aber wir kommen jetzt. Cruise Missiles bereit. Koordinaten empfangen. Panzerabteilung bereit. Wir überlaufen sie einfach. Scheißegal. Die Kraft dazu haben wir. Schießt sie in Stücke. Feind ist in Reichweite. Das wird sie aufwecken. Crusader-Panzer bereit. Nähern uns neuer Position. Ihr baut schon wieder. Das hat jetzt ein Ende. Rücken vor. Fackelt sie ab. Colonel Burton hier. Ja, pass auf, meine Tomahawks machen mal das da. Schwerer Panzer, alles klar. Nähern uns Zielgebiet. Einheit verloren. Was sagt er? Crusader-Panzer bereit. Raketenleitsystem klar. Cruise Missile bereit. Panzerabteilung bereit. Feind ist in Reichweite. Aber wir haben's, gell? Tödliche Effizienz. Comanche bereit. Bereit für Geheimaktion. Yes, Sir. Hey, hey. Ja, was is denn, hä? Feind ist in Reichweite. Fackelt sie ab. Colonel Burton hier. Alles Roger. Ich bin perfekt. Auf in den Kampf. Zeigen wir's den Kerlen. Chinesische Kommandozentrale, 12 Uhr. Das war ein Kernkraftwerk. So eben in die Luft geflogen. Ach, da hinten auch noch. Rücken vor. Ja, baut schon wieder. Ja, so mal. Der gibt nicht auf, gell? Jetzt werd ich den Chinesen die ganze Dinger weghauen. Fackelt sie ab. Die Kernkraftwerke. Schießt sie in Stücke. Das wird sie aufwecken. Weg damit. Fackelt sie ab. Baut schon wieder. Das wird sie aufwecken. Wir sind unterwegs. Mit was baut der noch? Machen wir sie fertig. Ach, mit dem da. Achtung, aufpassen! Schwerer Panzer, alles klar. Rücken vor. Zu Befehl, Sir. Ich glaub, Burm, wir müssen in Deckung gehen. Da kommt jetzt gleich mein Bomber. Fackelt sie ab. Da kommt er schon. Das wird sie aufwecken. Oh. Schießt sie in Stücke. Und ich darf mal sagen, das war der Sieg, gell? Sie haben gewonnen. Ja gut, diesmal war's ein Sieg auf ganzer Linie, gell? Ja gut, mit relativ wenigen Verlusten, oder? Dabei hat's relativ lang gedauert. Da hat die Mission ein bissel länger gedauert, aber wir waren erfolgreich. Wir haben den Chinesen in die Steinzeit zurückgebombt. In der nächsten Folge erwartet uns die letzte Mission, der große Showdown gegen die Terroristen. Und vielleicht bist ja du mit dabei. Bis dann und Servus.